Musik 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 Wow Ja Mensch du kannst ein paar Dämonen umbringen Kannst du auch eventuell vielleicht ein paar Menschen abmurksen Wenn du schon mal dabei bist Je nachdem sollte ich mich nicht allzu dumm anstellen Aber höchstwahrscheinlich werde ich mich trotzdem dumm anstellen Macht niemals meine Fehler und äh Und fangt ein Spiel an Was ihr dann nicht zu Ende bringt Es sei denn ihr seid der Typ da Ganz geil wie das eine durchläufige Strategie ist Und vor Leuten weglaufen Sie auspowern lassen Und dann sagen so Tja well Das sucks to be you würde ich sagen Achso ne warte ich verstehe Ich konnte ihm ja voll aufs Dach springen Ich mach das sogar Ja Warum macht das so fucking viel Spaß Ach den soll ich abmurksen Oh shit da sind sogar zwei Scheiße da sind sogar zwei Hey Greeny Hi Hi Oha der war ein großer Dude Okay das war einer Ja nur der große Kerl Weißt du was kommt Das hat's ja gebracht Zack Mission accomplished War eine schöne Ult Hat so überhaupt nichts gebracht Locker eines Jungs Samurai Ich hab also jemandem die Haare abgeschnitten Ist sehr nett Kriegen wir hin Nein Hochmut Kommt vor auf dem Fressefallen Sagt man ja immer Ich hab so das Gefühl Ich werd heute noch ziemlich häufig auf die Fresse fallen Okay neues Gebiet Katze Was du sagst Ja nicht Ja nicht Ich hab sie Skalopin Natürlich spreche ich japanisch Tschüss Das hast du davon Oh hi Warum hocken hier in dauernd überhaupt Leute irgendwo in irgendwelchen dunklen Gämerchen Guten Tag Ich wollte eigentlich nur wissen, ob du ein bisschen Milch überhast Was war der? Bäh Und zack Dass das so eine legit Strategie ist, schlicht und ergreifend Einfach vor jemandem wegrennen und dann sagen So, turn well Guten Tag Hast du mich gerade Ja Thanks for the barf Könnt ihr mal auch für mich mit Stein zu beschmeißen? Natürlich nervt der da oben mich jetzt Sag mal, willst du da oben aufs Fressbrett? Okay Egal wer da oben ist You will die Die extra Portion Sack Jetzt in jeder zweiten Packung Oder what? Dann nimmt man sich einmal nicht wie ein absoluter Schwachkopf Und dann kriegt er das auch hin Der Schocheboy Ist das dein fucking Ernst? Da rutsch du runter Es wird noch besser Oh, yay Schön Oh, geil Ihr seid jetzt schon normale Gegner Das ist ja wunderbar Ihr Freunde seid jetzt schon normale Gegner Wird nur noch besser Wird nur noch besser Alter Oh, Gott Das Schlimmste ist einfach Ich will diesen Anfangspart eigentlich immer nur hinter mir haben Immer wieder gegen diese drei Ulb-Nudeln da zu kämpfen Interessant Ich hab ne andere Idee jetzt Fuck this shit So Könnt mich mal Geh weg Kannst du mich hier angreifen? Kommst du überhaupt rein? Ja Das fette Ding passt hier tatsächlich rein Guess what? Ich bin jetzt euer Daddy Ich bin jetzt euer Daddy Wisst ihr, ich mach's mir so kompliziert, ne? Ich mach's mir so kompliziert Wie Ein nach dem anderen Wie an der Kasse, weißt du? Und den Nö Durchrennen Suddenly it works Damn cheese tactics Das hast du nu davon Das ist für vorhin Du übergroßes Sackgesicht Komm her, Kleiner Ich renn dir da Weißt du was? Fuck you Die Strategie hat einmal funktioniert Sie wird auch ein zweites Mal funktionieren Dir reiß ich ein zweites Arschloch So viel Loot Ja, das sieht ja auch überhaupt nie aus wie eine Boss Arena Ja Mensch So, mal gucken Was will mich jetzt umbringen? Äh, Spinne Seekoukons Mumifizierter Bullshit Äh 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 Ach du Scheiße Wow, hi Bist du denn? Oh geil Oh geil Geil, ich werde zentakelt Und mein Modus ist komplett leer Äh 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 Kann ich das irgendwie Kann ich da rausmashen? Ne Tausend damage Jetzt will die mich mit ihrem Schirm hauen Die durchgeknallte Achso Mach sie nicht immer ganz Es ist erstaunlich Es ist erstaunlich Wie viel Schaden die Frau mit nem dreckigen Schirm macht Aber ich krieg kein perfekten hin Das ist es Und dann konzentriere ich mich zu sehr da drauf Und dann konzentriere ich mich mit dem Schirm hauen Und dann konzentriere ich mich mit dem Schirm hauen Und dann konzentriere ich mich mit dem Schirm hauen Und dann konzentriere ich mich mit dem Schirm hauen Was wird das denn jetzt? Achso Na wenigstens haben wir mal was Neues von ihr gesehen Dann zeig mir deine Streetfighter Moves Nicht den meine ich Das ist mal die anderen Streetfighter Moves Das mach ich einfach nur um mir zu zeigen Dass ich sie nicht mag Dieitom tippen Oh-Nine, kiddo. Oh-Nine, kiddo. Vielleicht ich mouse-wich' Ich werde den wasn rade, nicht meine Arme Ich werdeich die Engländer Ich werde dich leid darauf Paragieren Ich werde dich danach Ich werde dich alle sehen Ich werde dich das Ich werde dich also Ich werde dich Scheiße! Scheiße! Ich hab Pipi in den Augen. Ich hab Pipi in den Augen. Ich hab Pipi in den Augen. Und ich weiß nicht warum. Hannibal, vielen, vielen Dank für die Bits. Geil! Ein Spirit-Ochse! Das ist was ich jetzt brauche. Du hast länger gebraucht. Kann ich verstehen. Die Frau ist... Ui! Ist das meine fucking Boss? Das wird besser. Es wird besser. Es wird besser. Oh, aber vielen Dank für den Follow, mein Dude. Vielen, vielen Dank. Ich hab gedacht, am Ende ist Ende. Besessen von Fuß Uchi. Die Uchi. Mann hat die schöne Glöcke. Sorry. Ich kann nicht. Ich kann nicht anders. Was? Ja, DJ Dero. Vielen Dank dir fürs Follow. Ich kann nicht mal schauen. Alter, ich will seine Mütze. Fiese Uchi, genau. Das ist die fieseste aller Uchis. Du musst etwas Gewichtsmanagement mit deiner Rüstung betreiben. Ja, ich muss noch ein bisschen was runterkriegen, glaube ich. Ich will deinen Hut. Meine Rüstung sieht schon cool aus, aber ich will den... Oh mein Gott. Kriege ich den zum Hut dazu? Ich tausche meinen Glitzer Glurak dagegen. Scheiß auf die London Kappe. Der... Oh, ihn hier finde ich toll. Ihn mag ich. Catboy. Ich finde es halt geil, dass dein Outfit halt in die Cutscenes mit übertragen wird. Das sieht manchmal richtig cool aus. Hab die ganze Zeit nichts getrunken, ey. Oh, ne. Äh, nur... Ich hab leider nur das Base Game. Oh, Spirit Hase. Oh, selbst Spirit Hasen sind süß. Oh, hi. M'lady. Warum hat der... Habt ihr alles euch hier... Kriege ich deine No... Okay, gut, dann nicht. Ich bin wirklich nicht betrunken. Ein bisschen siegestrunken, aber mehr nicht. Oh, geil. Ich krieg' seine Mütze! Ich krieg' sogar seine Mütze! Ist alles so low hier. Ihr seid alles... Ihr seid alles so low deswegen. Wollt immer, als ich low gehe. Wisst ihr echt, wie low das ist? Yes! Ist mir scheißegal. Die wiegt kaum was. Die... Sieht ganz gut aus. Yes! Chefkoch Williams!